Jetzt gehst du ins Baden. Ich will nicht gebadet werden. Ich will nicht gebadet werden. Bild dir das bloß nicht ein. Du lässt dich auf der Stelle baden, junger Mann. Komisch, dass die Kinder sich nicht baden lassen wollen. Das muss doch sein. Etwas weniger Lärm, wenn ich bin da. Mutti, seit wann kennst du mich eigentlich? Mutti, wann bin ich auf die Welt gekommen? Um zwei Uhr nachts, mein Schatz. Hoffentlich habe ich dich nicht aufgelegt. Sind sie nicht so historisch? Das war's.